so, do geht's obi. Okay, jetzt sin mer do runner, ja, wo die Koffer verlon werren, ne? Für irgendwie do von die Passagiere. Un wir müssen irgendwo do unne nee. Wenn ich mich recht erinnere, sin do links un rechts hinter die Fenster Wachposten drin. Aber die kenne mer wieder umschleiche. Indem mer do uffsteigen. Genau, do steht er, ne? Der sieht uns aber net. Hoff ich zumindest. Sam, wir müssen obi. Gut, pass auf. Das schaut besser aus. Gehn mer in die Richtung. Un jetzt do hinten. Ja, wieder so e Fenster. Un do steht aa einer. Kenne mer den vielleicht umtasern? Wir haben acht Haftkameras dabei. Die brauchen mer gar net. Ich glaub, wir haben im laufenden Spiel einmal die Haftkamera hergenommen. Oder zweimal. Ja, das war nix, eh. Machen mer vielleicht nochmal. Weil so viel Taser haben mer ja net, die müssen mer sporen. Okay, do haben mer Muni. Un was haben mer noch? Rauchgranaten. Was haben mer do? Treppenhaus. Es gibt Neuigkeiten, Fischer. Es scheint, als seien zwei weitere Terroristen in der Wartehalle und im Bürobereich. Fischer, du darfst keinen Terroristen am Leben lassen. Das ist zu gefährlich für den weiteren Verlauf der Mission. Ja. Is uns ja schon mal gesagt worden. Moment, jetzt seh ich nix mehr. Do lauft schon wieder umeinander. Is vielleicht e bissel ungünstig do, weil's hell is. Ach, do sitzt noch einer, aber Gast. Können wir das do mal ausschalten? Hallo? Wer ist da? Na, können mer net. Jetzt kommt doch wieder der do. Tja, tut mir leid, Kumpel. Den mach ich dann mal weg do. Jetzt müssen mer den Typen wieder finden. Ich weiß net, wo der hingegangen is. Der is irgendwo da vürich gelaufen. Oder? Da vorne is er. Ja, das is e gute Entfernung. Was hammer denn da? 30 Meter? Vielleicht gehn mer noch e bissel onni. Da vorne hab ich noch en Passanten gesehen. Probieren mer's mal von da. Is schon fort. Das is nämlich von einem Ohr eingegangen und vom anderen wieder auße. Das is keiner. Das is aa keiner. Der geht jetzt aber net da um, oder? Jetzt pass auf, ich weiß gar net, wo mer hin müssen. Codeblock. Wahrscheinlich müssen mer da rein. Tasche. Eine Notiz aus dem Speicherstick kopiert. Das wird wahrscheinlich, Moment, der Code sei. 5325. Dann wissen mer das aa schon mal. Und jetzt steht er umeinander, oder wie? Du gehst jetzt einmal mit. Und stellst dich woanders hin. Was gibt's da? Nix. Also, ja, Notiz halt. Okay, das war 52, oder? 5325. So war's. Okay. Oh, Kamera. Und das sind wieder die Kameras, die mer net kaputt machen können. Das heißt, wir müssen vielleicht einmal treffen. Oida. Jetzt nemm ich lieber mal das Gewehr her. Das geht nämlich besser. So, wir haben ja das Kamerastörsystem dabei. Und jetzt stören wir das Ding. Solang bis wir unten drunter sind. Sie haben dich auf einer Kamera. Sie Ja, wenn das Störsystem so beschissen is. Wo weit sind wir denn? Da vorne. Nochmal. Gut. Moment einmal. Jetzt brauchen wir wieder e Knarre. Das schalten wir aus. Das machen wir an. Und dann können wir schon da auße, gell? Dummer sieht's ja net, oder? Net. Natürlich, Ma'am. Natürlich. Nein, das habe ich nicht gemeint. Ich wollte das wirklich nicht vorschlagen. Wenn Sie mir nur Ihr ursprüngliches Ziel sagen würden, ich verstehe. Scheiße, jetzt kemmen nur zwo. Ich wollt grad den anner. Tun Sie mir nichts! Ich arbeite nur hier! Stehe und. Gute Arbeit, Fischer. Bis auf Soths Leibwache sind alle erledigt. Nach dem Funkverkehr zu urteilen, befinden sie sich bei Soth. Ja, das Problem is, da is der anner davongelaufen. Natürlich. Nein, das habe ich nicht gemeint. Ich wollte das wirklich nicht vorschlagen. Wenn Sie mir nur Ihr ursprüngliches Ziel sagen würden. Ich verstehe das. Ich verstehe. Darüber diskutiere ich nicht mit Ihnen, Ma'am. Wenn Sie mir Ihren Zielflughafen nennen, vielleicht. Natürlich, Ma'am, Albuquerque. Aber wenn Sie mir nicht sagen. Ja, Albuquerque. Ich diskutiere das nicht mit Ihnen. Hören Sie, die andere Leitung klingelt. Könnte ich? Verzeihung. Ich verstehe und werde versuchen. Eine Sekunde. Hey, können Sie mir bei den Anrufen helfen? Tut mir leid, ich bin sehr merkwürdig. Gut, der wird jetzt Licht wieder anschalten und dabei fallt er um. Seh ich das? Ringgeschoss hat der dabei. So, pass auf, jetzt nehmen wir den nochmal mit. Und den schleppen wir jetzt einmal da raus. So, und da. Wir haben keine Wahl. Sie müssen sterben. Ja. Gute Arbeit, Fischer. Bis auf Soths Leibwache sind alle erledigt. Nach dem Funkverkehr zu urteilen, befinden sie sich bei Soth. Wir sind ziemlich sicher, dass er sich auf den Wartungsstegen über der Abfertigungshalle aufhält. Schalte ihn und seine Begleiter aus und nimm den MD-133-Behälter an dich. Okay, das machen wir. Jetzt müssen wir aber erstmal die Lichter da abknipsen. Moment einmal, das machen wir so. Vielleicht da hinten noch. Irgendwie haben wir beim ersten Teil haben wir ja die Luft anhalten können. Das find ich diesmal irgendwie nimmer. Irgendwo waren doch noch welche, oder? Da im nächsten Raum, gell? Zwei Stück. Jetzt, wenn der daherkommt, fangen er sich eine. Selber schuld. Da sind noch zwei. Und da ist verdammt hell. Ich hoff mal, es dreht sich keiner um. Wir haben einen Hinweis, wo sich Soth aufhalten könnte. Er scheint sich in der Abfertigungshalle unter dir zu befinden. Fischer, wir müssen das genau wissen. Suche Soth in der Abfertigungshalle. Wir müssen ihn identifizieren. Der Kerl mit dem Bein schon wieder. Möglicherweise bin ich zu weit weg. Versuch's vom Balkon aus, die Rolltreppe runter. Ja, die Rolltreppe runter, aber da müssen wir das Licht e bissel eidämmen. Der Hausmeister tut mir jetzt schon leid. Wenn er die ganzen Lampen austauschen darf. So, wo soll denn die sei? Ach, da unten drin, net? Kamera. Fisher, finde Soth im Bereich unter dir. Benutze Wärmebildgerät und Fernglas. Okay, wir haben ihn. Bestätigt. Er hat den letzten ND-133-Behälter.